So, dies ist mein Review von dem Tessan Reiseadapter. Den habe ich bei Amazon bestellt, weil ich bald auf eine Reise gehe nach Südostasien und da ist es wichtig, den richtigen Output zu haben. Wie man sieht, ist es für 100 bis 250 Volt gedacht mit einem maximalen Output von 2,5 Kilowatt. Das Gute, was ich daran finde, ist, packen wir es einmal aus. So kommt das verpackt raus. Nichts drin. Anleitung und der Reiseadapter. Wie gesagt, das Gute, was ich finde, ist, dass es halt hier 1, 2, 3 USB-Anschlüsse hat und ein USB-C. Wichtig bei solchen USB-Anschlüssen ist natürlich zu gucken, was können die überhaupt schaffen. Das heißt, USB-C 1 Output 5 Volt mal 3 Ampere, maximal 15 Watt. Das ist jetzt nicht genug, um zum Beispiel ein MacBook Pro zu laden, aber für die meisten Handys und ja, für alle mobilen Geräte sollte das eigentlich ausreichen. Und ansonsten hier 5, 12 Volt maximal, 12 Watt maximal Output, sollte auch für die meisten reichen. Wie ihr seht, alles komplett neu. Und was ich an diesen toll finde, das ist nämlich schon mein zweiter, ist, dass es einmal zwei Sicherungen hat, also einmal die normale Sicherung und nochmal eine extra Sicherung, falls doch irgendwas nicht stimmt. Und das zweite ist, dass man viele Möglichkeiten hat, Stecker. Also ich kann hier in Deutschland den EU-Stecker nutzen. Ich kann für Großbritannien den britischen Stecker benutzen. Und hier für USA oder auch andere, die hier dementsprechend drehen. Super. Und das, was ich auch gut finde, ist, ich kann hier auch alles andere reinstecken. Zum Beispiel, ich habe hier einen britischen Stecker. Den habe ich aus meiner Zeit aus Großbritannien. Und der hilft mir auch super, dass ich nicht extra einen extra Adapter dafür brauche, sondern ich kann den auch dafür gebrauchen. Oder wie gesagt, ein deutscher Stecker. Passt. Die deutschen Stecker haben immer so ein bisschen Vorstoß, das ist immer ein bisschen komisch. Aber dafür gibt es auch hier diesen EU-Stecker. Wie man sieht, gibt es auch hier den Abstand, sodass es auch einen normalen Euro 2 Stecker reinpasst. Perfekt. Und auch für den britischen Stecker, dass man wirklich sagt, okay, man kann hier, man muss halt immer ein bisschen fester drücken, damit auch gut reingeht. Vorführeffekt. Ja. Wie gesagt, sollte an sich klappen. Wie gut, dass ich ihn in Großbritannien nicht benutze. Ja, ansonsten, wie gesagt, ich habe den selber schon ein paar Monate in Betrieb, war damit auch schon in Portugal, Großbritannien und sowas, habe mir deswegen einen zweiten geholt, weil einfach durch diese 4 USB-Teile auch der Bedarf nach einem externen USB-Netzteil rasant gesunken ist. Ich habe hier mein iPhone-Ladekabel, mein USB-C-Ladekabel für zum Beispiel für die Apple Watch und halt alles andere, was man noch haben könnte. Ja, wenn euch das gefallen hat und euch hält, dann könnt ihr gucken, den gibt es auch manchmal im Angebot, je nachdem, was für eine Promotion läuft. Danke.